Verloren bist du, liebste, in Gedanken, die sich an Mühlenrad im Kreise drehen, mögest du die Frevelhaften sehen, wie sie sich frech um deine Seele ranken, willst du benebelt in die Irrwanken, wo wirre Geister dich im Wind verwehen, verweile doch, du Dichter bleibest stehen, verscheuche die Gesichter jene Kranken. Sei still, mein Schatz, du störst mir die Sonnette, es rauscht die Muse, warte doch ein Weilchen, gar süße Weisen singt sie horch, so schöne, schon liege ich verzückt im Dichterbette. Und dann, dann schenkt sie mir viel zachte Feilchen und sicherlich sehr feine Musensöhne.